Welche Gedanken gingen dir heute Morgen durch den Kopf, als du in den Spiegel geschaut hast? War das: „Hey, heute sehe ich echt richtig klasse aus"? Oder hast du vielmehr all die Dinge gesehen an dir, die nicht so besonders schön aussehen? Vielleicht irgendwo ein Pickel, ein paar Fettröllchen, die dich stören an dir selber? Und ich hatte das viele Jahre lang. Da habe ich immer nur das gesehen, was nicht gut war. Ich habe in den Spiegel geschaut und ich habe gedacht, ich bin echt so hässlich. Ich konnte gar nicht mehr richtig in den Spiegel schauen, so schlimm war das. Und das ging so lange, bis Gott anfing, mit mir über dieses Thema zu sprechen. Und er sagte mir, wie er mich sieht. Er sagte mir: „Hey, du bist wunderschön." Und genau das sagt er eigentlich zu jedem von uns. Er sagt auch zu dir: „Du bist wunderschön. Ich liebe dich, du bist wunderschön." Und er hat mir das zwar gesagt, aber es vergingen Monate, in denen er mir das täglich sagte, aber es erreichte nicht mein Herz. Und es kam zu dem Punkt, da musste ich mich irgendwann entscheiden. Ich musste mich entscheiden, welcher Stimme möchte ich vertrauen? Was möchte ich glauben? Ich musste entscheiden, möchte ich dem glauben, was ich über mich selbst denke? Möchte ich dem glauben, was ich Schlechtes über mich höre? Oder möchte ich Gott glauben und Vertrauen schenken? Ich habe mich entschieden, dass ich Gott glauben möchte. Und seitdem kann ich in den Spiegel schauen und zu mir sagen: „Hey, ich bin echt schön." Was möchtest du dich entscheiden?